Die Mutter hat mich jüngst gescholten und von der Liebe streng gewarnt. Noch jede, sprach sie, hat's entgolten, verloren ist, wen sie umgarnt. Drum ist es besser, wie ich meine, wenn keins von uns davon mehr spricht. Ich bin zwar immer noch die deine, doch lieben, Hans, kann ich dich nicht. Vor allem, Hans, vergiss mir nimmer, dass du nur mich zu lieben hast. Mein Lächeln sei dir Lust, nur immer und jeder andern Lächeln Last. Ja, um der Mutter nachzugeben, will ich mich, treu der Doppelpflicht, dir zu gefallen stets bestreben, doch lieben, Hans, kann ich dich nicht. Bei jedem Feste, das wir haben, soll's meine größte Wonne sein, Pflicht deine Hand des Frühlings Gaben zum Schmucke mir ins Mieder ein. Beginnt der Tanz, dann ist, wie billig, ein Tanz mit Gretchen deine Pflicht. Selbst eifersüchtig werden will ich, doch lieben, Hans, kann ich dich nicht. Und sinkt der Abend kühl hernieder, und ruhn wir dann recht mild bewegt, halt immer mir die Hand ans Mieder und fühle, wie mein Herzchen schlägt, und willst du mich durch Küsse lehren, was stumm dein Auge zu mir spricht? Selbst das will ich dir nicht verwehren, doch lieben Hans, kann ich dich nicht.